So. Warte. Werden wir bald so enden? Ja, ne? Ich will nicht so stinken, weder. Oh Gott. Du hast ganz schön komische Positionen, was du hier machst. Hallo? Oma? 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 Komm schon mal rauf. Aber solche Dummheiten würden wir natürlich niemals machen. Richtig. Oder? Nein, jedoch nicht. Wir würden doch keine Mission Impossible Musik abmachen, sondern probieren, als Jumi twice durch den Port zu kommen, wenn da Jutas callen würde. Also, sowas wollen wir nicht machen. Nee. Wir müssen einmal safe durch den Port laufen. Nächste Mission. Boah, Salz, wir kommen da nicht mal rein, ohne gesehen zu werden. Nee. Boah, zum Glück ist das so dunkel, Mann. Okay. Oh, entschuldige. Nein. Es tut leid. Ich... Es ist die Anspannung. Nein. Nein, nein, nein. Warum? Nein. Nein. Niemals. Wir sind erfahrene Survival-Gamer. Ja. Oh, no. Komm, Kuppel, High Five. High Five? Boah, ist das ein Wal. Hallo? Geht's dir gut? Opa. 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 Boah, steh auf jetzt. Warum hat das... das Bein so... nein. Aber der winkt, guck mal. Winkt der bei dir auch? Ja, der winkt. Ja, der winkt. Irgendwie... Wir müssen leise sein. Ja. Ich glaube, jeder hat auch Gammelzähne. Ja, wie liegt der denn bei dir? Bei mir ist der Kopf? Ja. Ja. Okay, warte, der winkt der Kopf. Papa Cara ist wieder am Start. Peter? Pass auf, Peter! Nein! Ein Jubipara. Papa Cara darf ja mit dem anderen Jubipara spielen. Ja. Ja. Das hat mich schon mal gebissen. Oh, da ist er! Oh mein Gott! Das ist klein. Guck mal. Wie süß. Oh, guck mal. Oh, er hat Angst. Geht zur Papa. Steckt sich in der Gruppe auf. Ich glaube, wir haben ihm Angst gemacht. Hallo! Wir waren nicht böse. Wir haben... Wir haben... Oh, oh, oh! Nicht wickeln! Nicht wickeln! Nicht wickeln! Nicht wickeln! Oh no! Das sieht creepy aus! Oh mein Gott! Das ist so creepy! Das ist so creepy! Ich hätte hier ein Stück zurück... Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Warte, ich kann sogar ein besseres! Los! Und... in 3... 2... 1... Los! Mega cool! Ähm... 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 Was ist denn das, was da liegt? Hier liegt schon ein Fahrer, ne? Oh mein Gott! Das ist echt ein Fahrer! Was haben die gemacht? Haben die ihre Kinder hier runter geworfen? Ja... Ja... Gingau... Und wir... An einem Stein... Und wir... Da oben... Die 3... Ist der aktiv, oder nicht? Ich glaube nicht... Der hat gerade geschrieben... Aber der war nicht in der Reich... Da kommt noch ein Juvie dahinter... Wie random! Einfach mit dem Kopf wackeln! Nein, wir wollen nicht! Oh Gott! Wo ist der? Warte mal! Da! Da ist ein Allo! Wir müssen da weg! Wir müssen hier weg! Peter! Peter! Bitte nimmst du Allo? Was ist denn so? Ich hab's ja... Es hat da einfach gerochen! Es war gelb und widerlich! Ja... Weißt du warum? Weil die Gruppe da gecallt hat... Ja, ja... Ich steck immer meinen Kopf gerne komplett unter Wasser, wenn ich trinke! Ja... Hinter uns! Hallo! Ich hätte stompen sollen, ich hab die falsche Taste gedrückt! Ich glaube auch nicht! Hab ihn! Jawohl! Ich hab' nicht ganz so viel, wenn du noch so viel Bleed hast! Mhm... ... ... ... Komm schon, Bleed. Du hast schon keine Lust drauf. Sorry. Hopp' ich nicht. Hopp' wieder die Falten. Weißt du? Ich mache mal... Ich denke mal, die große Attacke wäre rechts. Ich bin so ein schlechter Strike. Mann. Hopp' ich nicht. Ich lebe noch. Also wenn man jetzt wirklich mal so... Auf ne Fläche stellt. Arsch an Arsch. Stopp' noch. Ah, da ist die. Da ist die Grenze. Da ist die noch sehr dicht. Ja gut, aber wir haben... Wollen wir mal ein Stück weiter weg. Steht noch so. Ja doch. Oha, welchen Queen hast du? Oh, ich stormed was. Ist... was? Oh mein Gott, drei Alos. Nicht wahr. Es war so klar. Nicht wahr. Es war so klar. Und nicht bewegen. Nicht bewegen. Das ist jetzt nicht wahr. Nein. Bleib versteckt. Ja, er sieht nicht. Ich bin vorbeigelaufen. Nein, er hat sich nochmal umgedreht. Was zur Hölle? Bilder? Gott. Das war wieder so typisch. Doch. Du warst früher groß. Ja, du hast... Ja. Okay. Okay, machen wir. Drei. Zwei. Eins. Los. Oh nein. Oh mein Gott. Jetzt können wir nicht mehr rennen. Jetzt ist vorbei. Hatte ich meine Stamina voll? Ja. Jetzt ist vorbei. Unser Leben ist vorbei. Nein, Spaß. Das fängt jetzt erst an. Beleck mich an. Oh mein Gott, ist das lang. Pfff. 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 Vielen Dank.